So, welcome back to Let's Play Tekkit Part 2. Mein Partner lässt sich immer noch nicht blicken, deswegen habe ich gedacht, mache ich halt allein weiter. Das Kupfer habe ich alles geschmolzen und das ist eigentlich auch gut. Und was zur Hölle ist das da? Sticky Resin, keine Ahnung. Und wie ich bemerkt habe, kann man keine Tools mehr machen aus Kupfer oder müssen wir Bronze machen, wie auch immer. Keine Ahnung, ich weiß nicht mehr. Oh, was ist denn da dafür? Cool. Yeah. Okay, interessant. Fragt sich nur, ob Hellebarde oder Stone Warhammer besser ist. Eigentlich brauche ich ja eine Steinwaffe. Ich mach den da. Cool. Ja, nützlich. Wenn wir noch Kohle. Ah, ja. Ja, dann mache ich es dort schon. Cool, noch ein paar Fackeln. Und natürlich die Eisenspitzhacke. Wir brauchen. So, da brauchen wir alles nicht. Bones haben wir noch bekommen. So. Dort behalten wir nicht. Fürs Erste. Dort ins. Oh mein Gott. Das habe ich jetzt wieder aufgenommen. Arrow. Ja, habe ich schon genug für den Bogen. Ja, hätte ich glaube, wenn ich noch weiß, wie es geht. Ist das so gewesen, oder? Ah, so. Ha. Sehr gut. Dann tun wir da alles mal eins nach rechts. Essen haben wir noch. Wenn wir schon zwei Pfeile haben. Nein! Oh! Okay, ja, schon gehört. Und dann habe ich gedacht, ja, vielleicht, ja, aber das jetzt. Oh! Holy shit! Ich glaube, wir müssen einen Hinterausgang bauen. Ich renne jetzt einfach mal da raus, auch wenn es mit Sicherheit tot ist. Ah! Ah! Verdammt! Ah! Hilfe! Hilfe! So, jetzt sterben jetzt alle. Sterben! Sterben! Nicht in die Luft gehen! Sterben und nicht in die Luft gehen! Jawohl! So. Und der Creeper dort, ja. Stirb, Spinne. So, gibt Experience. So, der Creeper hat sich verzogen, da ist niemand mehr rum. Oh, wow. Okay, Headshot und Headshot. Und Sterbeskelett. So, gibt gerade wieder Munition. Sehr gut. Kann mit dem. Nein. Aber fragen wir, wer da ist. Ja, ich lasse jetzt mal so. Ist geil. So. Letztes Mal haben wir Redstone haben wir abgebaut. Haben wir Wölle abbauen. Jawohl. Ich hoffe, da ist nicht Lava drunter. Jawohl. So soll das laufen. Und dann geht es da weiter mit der Steinspitzhacke. Entschuldigung, ich bin ein bisschen heiser. Ich weiß nicht wieso, schaffe und so halt. Ich hoffe, jetzt können wir den. Ah, ziehen, glaube ich. Ja, da ist ziehen. Oh! Cool. Obsidian. Da können wir nicht mehr hoch. Und ja, ziehen. Obsidian ist gar nicht mehr so schlecht, aber im Moment brauchen wir es noch nicht. Kohle, das ist immer gut. Oder das ist Obsidian, oder? Oder bin ich unten? Hä? Bin ich unten? Möglich, dass ich unten bin. Ist ja auch schon ziemlich weit unten. Oder ist es abbaubar? Nein, ich bin unten. Okay. Da können wir nicht mehr hoch. Toll. Bauen wir was schon weg. So. Dann 13 Layer wäre ja so der Beste. Ja? Jetzt müssen wir nur wissen, wo das die blöde Koordinaten. Ah, XZ, ah, bin ich denn voll deppert. So, 13 da. Ah, wo? Hey, ist da. Nein, schade. Das ist Nikolite. Da braucht man für Batterien, glaube ich, zumindest. Geht anscheinend auch noch mit den Dings. Naja, das ist gut. So, bauen wir mal so ein bisschen Westen. Ja, das ist doch gut. Das ist weniger gut, wenn es da hat. Naja, vielleicht versteckt sich hier was drin. Von da hinten tönt es, als wäre eine Höhle dort. Gold. Glaube ich. Hey, Rubin oder so wäre auch noch was Cooles. Ja, Gold, jawohl, Gold. Schon. Ich hoffe, man sieht es im Video. Nicht so machen. Schon wieder Nikolite, oder? Ja. Brauchen wir nicht. Moment. Wir wollen wieder einen rauf, dann sind wir nicht auf dem 13. Und wir gehen einfach, weil wir so lustig sind, geradeaus. Und hoffentlich haben wir das Glück, dass wir irgendwann auf Diamanten treffen. Hoffe jetzt mal. Ah, Uran, das ist auch sehr gut. Sehr viel EMC-Wert. Was EMC ist, werde ich noch erklären. Kohle können wir brauchen im Moment. Sehr gut. Kohle ist immer gut. Ausser man hat eine Quarry und einen Kondenser. So, Zinn ist Redstone. I love Redstone. Ich bin immer noch der gleiche Redstone-Fanatiker wie früher noch. Und in der Tekkit-Mod hat es ja several Möglichkeiten, um da Elemente bauen wie Timer etc. Das werde ich auch nutzen für die Dings dann. Schon wieder Nikolite, ja. Schade. Wenn die immer mehr sieht, ein Diamant, aber nein, man sieht keine. Und auf eine Höhle oder so könnte man jetzt auch mal stoßen. Ja, ist vielleicht nicht die spannendste Folge da gerade, aber naja, ich gebe mein Bestes. Ich gebe mein Bestes, wie immer. Und ja. Was soll man da noch sagen? Viel Stein. Ja, können wir vielleicht später zu Scrap machen für den Mass Fabricator. Wenn ich weiß, was da ist. Da werde ich alles noch erklären. Yes, mehr Redstone. Und Eisen. Cool. Und Gold. Und Redstone. Wow. Dann nehme ich mal hervorkommen. Und da sterben gerade Zombies irgendwo in der Nähe. So, einfach geradeaus. Sehr gut. Zinn. Weiß zwar nicht. Zinn habe ich mich nicht so befasst. Muss ich sagen. Ui, niemals unter sich graben. Da haben wir noch Eisen. Very good. Komm mal an. So, ich glaube, das ist dann auch gewesen, hä? So, wieder auf die gleiche Höhe. Und weiter geht's, meine Leute, oder? Ah. Ich will Diamanten, kein Gravel. Gravel ist unnötig für den Moment. Eisen geht ja noch. Aber nicht der blöde Gravel. Oh Mann, ich mach schon wieder unter mir graben. Ja, was soll man da dazu sagen? Nicht viel. Schei. Okay, das Wort habe ich nicht ins Maul genommen. Entschuldigung. Aber ja. Kohle ist okay. Kohle ist immer gut. Das kann man nicht brauchen. Und da hinten tönt es jetzt echt so, als wäre da Zombie. Und darum gehe ich nicht hin, weil wo ein Zombie ist, jetzt auch eine Höhle und Dunkelheit. Und da heißt meistens Rohstoff. Nö, mit F3 kann man sie nicht mehr anzeigen lassen. Wäre ja cheaten. Und die Dings sind uns gerade ausgegangen, aber wir haben ja noch Sticks dabei. Da ist Kohle, cool. Und Redstone, yes. Oh, und Spitzhacke tot. Mist. Was? Silber. Ah, da ist Silber gewesen, nicht Zinn. Okay. Essen müssten wir mal wieder. Ja, das mit dem Essen, das vergesse ich immer. Da. Mit dem habe ich ja noch nie richtig Minecraft gezockt. Also, ja. Fraglich, ob ich da jedes Mal dran denke. Holy shit, wie sorry, aber wie habe ich da können? Ich brauche Holz und Rubin und mein Gott. Schnell, schnell, go schmelzen und go machen. Oh Gott, Rubin, Wasser. Schnell, schnell, schnell. Kommt an, ihr blöde Viecher. Ich habe eine Hellebarde oder was auch immer ist. Und ich werde sie benutzen und ich habe Uran. Das heisst, ich kann euch verstrahlen. Nein, ich kann nicht. Aber, ja. Wäre schön. Creeper. Okay, doch nicht. So, schnell schlafen. Weil es sogar Nacht ist. So, gut. Uranie. Steine, dort, Silber braucht man noch nicht, Zinn braucht man auch noch nicht, Kupfer dem auch mal hier. Noch mehr Stein und jetzt Redstone und jetzt ist voll. Ja, was kann man aus dem machen überhaupt? Keine Ahnung, egal. Nikolite. Gold, das Iron, den wir mal schmelzen da. Die Hälfte nehmen wir mit, machen wir ein paar Kerzen. So, naja. Ich glaube, ich beende den Part jetzt auch, nachdem wir den Rubin geholt haben. Oder die Rubin, hoffe ich. Und nächstes Mal dann mit meinem Partner, hoffe ich. So. So. Und kein Holz mehr. Perfekt. Da heißt, der Part geht noch ein bisschen länger. Scheiß Spinne. Wo ich will umbringen. Du blödes Ding. Stirb. So. Die XP ist mir relativ egal. Also, verzauberte Sache. Weiß nicht, wie das funktioniert. Ja, ich weiß nicht, wie das funktioniert. Also ja, ich kann es mir vorstellen. Mit der XP und so, aber. Hey! So. Holz, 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 Sticks. So, und Eisen, Eisenspitzhacke, nochmal Eisenspitzhacke. Eisen ist immer gut. Du kannst da nicht. Da. So, das Gold haben wir, glaube ich, auch mal, oder? Ja, Nikolai hat jetzt eh wie Sand am Meer. So, dann gehen wir noch rasch den Rubin holen. Und dann ist dann auch fertig. Ich habe jetzt gerade zwei Parts aneinander aufgenommen. Etwa eine Stunde gerundet, glaube ich. Und ja, ich glaube, das ist nicht der schlechteste Start, aber ja, auch kein super Start. Vor allem, weil wir den Rubin übersehen haben. Oder, was zur Hölle? Ist der Lapus? Nein! Nein! Ah, Lapus! Okay, jetzt reg ich mich auf. Mein, für was ist Lapus gut? Oh Mann. Na, wenigstens noch massig andere Ressourcen. Silber. Ja. So, der Rest da noch weg. Hauen. Da ist immer noch Nikolai. Ja. Sie sind die Freudegump gemacht. Kohle weg. So. Gravel. Kupfer noch weg. Hauen. Und dann ist dann auch definitiv Sense. So, Sense. Gehen wir heim. Heim gehen wir. Es leckt jetzt alles Licht, keine Ahnung wieso. Mein PC ist ein Quad-Core i7 60 GB. Das sollte locker lange zum Minecraft benutzen, wobei, ja, da unten hat schon ein paar rote, aber FPS habe ich einmal so 250, egal. Naja, Creeper, nein. Ich würde mal etwas anbauen, damit wir die nicht immer umbringen. Lapus, ich glaub's nicht. Naja, zweite Chest ist die Zeit. Da machen wir jetzt noch. So, der ganze Müll da rein. Kupfer bin ich am Schmelzen. Nein, da ist Eisen. Da haben wir Eisen noch da rein. Die nehmen wir mit. Flint nehmen wir auch mal noch. Gunpowder, den Pfeil nehmen wir mit. Lapus weg damit. Und noch ein Happen essen. Und dann ist Schluss. Gut, danke schön fürs Zuhören oder Zuschauen, wie auch immer, was ihr macht. Und bis zum nächsten Mal. Bye bye. Na, super.